Ein Text der bolschewistischen Kurkapitle Schwarz-Rot aus Berlin für Fussy Ride. Großartig! Wir sind prinzipiell dagegen, dass Punker ins Gefängnis müssen. Ob sie schnorren im Park und vom Supermarkt, ob sie singen, wo Christen Kreuze küssen, dafür darf kein Punk in den Knast. Ob sie laut singen oder sich betrinken, um gegen ein System anzustinken, ob sie für etwas oder gegen alles sind, ob sie eine Zukunft wollen oder nicht, dafür darf kein Punk in den Knast.